Katzenschwemme im Tierheim Drakenburg. Neben der alltäglichen und zeitintensiven Arbeit mit Hunden, Katzen und anderen Tieren hat das Drakenburger Tierheim-Team momentan mit einigen Widrigkeiten zu kämpfen. Zahlreiche Katzen und Katzenkinder wurden in den vergangenen Wochen dort abgegeben. Beinahe täglich kommen weitere Tiere hinzu. Das Problem? Mehrere der Kitten leiden unter Katzenschnupfen und müssen rund um die Uhr betreut werden. Nicht alle überleben. Ein zweites Problem ist die Versorgung mit ausreichend Katzenfutter. Sowohl Nassfutter als auch Aufzuchtmilch werden dringend benötigt. Tierheimleiterin Silvana Roman hofft auf Futterspenden und dass die Samtpfoten bald ein neues, liebevolles Zuhause finden, damit bald wieder etwas Ruhe im Tierheim Drakenburg einkehrt.